Neue Bremsbeläge drauf und trotzdem ein Quietschen? Das heißt nicht automatisch, dass gefuscht wurde. Neue Bremsbeläge müssen sich erstmal einbremsen. Durch minimale Schwingung vom Bremsbelag und Bremsscheibe, durch Verschmutzung oder auch günstige Belege und harte Mischungen sorgen dafür, dass es halt einfach quietscht. Es können auch Material, Feuchtigkeit oder kleine Schwingungen solche Geräusche verursachen. Auch Bremsscheiben, die einen Rostbund haben oder Riefen haben. Wenn es ruppelt, schleift oder schlechter bremst, bitte unbedingt prüfen lassen. Ansonsten ist nicht jedes Quietschen schlimm, aber ignorieren sollte man es nicht. Danke für eure Aufmerksamkeit. Bis zum nächsten Tipp. Macht's gut.